Das war eine Holzküche, ja. Und wenn man da oben fällt, dann werden wir schon lassen. So, ja. Viel Holz, ja. Seit 400 Jahren heißt er Hölzel, weil damals die Familie Hölzel als Bauern da drauf waren. Die müssen eine Sonderrolle gespielt haben, weil da kommt auf einmal vor die Bayerin als Domina Wir, als Frau. Und das ist halt dann eine Gaststätte auch geworden, aber hat sich nur mühsam fortbewegt, alle paar Jahre neuen Besitzer. Und bis dann die Riedhardt draufgekommen sind. Und die Riedhardt haben nachher eher, glaube ich, von dem gelebt, dass sie inzwischen die Schützen da oben, wie eine Schützenstelle gehabt haben, wo sie die Wanderleute getroffen haben. Und da haben sie wahrscheinlich ein paar Bier getrunken. Und danach sind die Tennisleute auch noch dazu gekommen. Das ist kein alter Bauer. Das war eine Außenstelle von Beutelmetzger. Beutel ist einer der Aufhänger für den. Beutel war Familiennamen. Die Beutel sind um 1800 von St. Ulrich am Billersee nach Wörl gekommen als Metzger und waren dann die Beutelmetzger. Und der hat da draußen einen Viehstall gehabt für das Jungvieh. Dieses Museum ist ein reines Privatmuseum, ist also öffentlich normalerweise nicht zugänglich. Für jene Personen, die mehr in die Tiefe gehen wollen, seitens der Familie Wimpisinger gibt es eine Dauerleihgabe an das Tiroler Landesmuseum dort in Andeo. Etwa 50% des Gesamtfundes sind von der Familie Wimpisinger teils als Schenkung, teils als Dauerleihgabe dem Klarinetarium zur Verfügung gestellt worden. Es war in der Frühphase des Fundes gar nicht einmal bewusst, welchen Schatz man da gefunden hat im kulturellen Sinn. Mit Stolz können wir sagen, dass wir da im Fund das größte inneralpine zusammenhängende Gräberfeld aus der Eisenzeit haben. Eisenzeit, um es zu präzisieren, es handelt sich dabei um die Latenzeit. Die Latenzeit ist eine späte Bronzezeit. Zu den Kundlerfunde ist eigentlich das erste Schwert, was wir gefunden haben, ist das untere, das zweite unten gewesen. Und zwar hat sich Folgendes abgespielt. Und dann kommt der Mitarbeiter daher und sagt, du, schau, ich da was gefunden, das ist eine Sabe. Und so zusammengerollt, weil in der Mühle hat es noch mit 1000 Umdrehungen noch richtig zusammengewurzelt. Das Schwert Haben wir damals gedacht. haben wir gemacht. Und dann sage ich, typisch, das wird der Bihändler von der Ritterzeit gewesen sein. Nicht? Und dann bin ich in der Maschinenbau gelernt, vorsichtig das ausbogen, ganz vorsichtig. Es ist unglaublich, was das ausgehalten hat. Das hat es ausgehalten, ist nichts gebrochen worden. Im kalten Zustand. Im kalten Zustand. Ja. Weil es ist ja sehr rustig gewesen. Ich wusste nicht, wo waren wir drauf. Das ist ganz vorsichtig ausbogen. Und Bonner ist sehr stolz. Jetzt haben wir ein tolles Stückchen von der Ritterzeit. Nicht? Da hinten an dem gleichen Gebiet, das da hinten, wo die Mühlenstern aufgeladen haben, gesehen, da die 10 hängt irgendwie was drum. Nicht? Wieder so eine Sabe drum. Das ist der erste gewesen. Nicht? Und dann wieder so die verschiedenen Teile, das sind alles so gewesen. Dann haben wir im Wirbel die Schüttung gemacht. Das ist vielleicht der Rechner interessant, wo das Gymnasium, die ganze Schulanlage außen steht, der Vorplatz. Das ist alles von der Latenzeit Material praktisch. Wir haben den Parkplatz gemacht, jetzt haben wir festgestellt, dass da viel Material schon nach Wörgl gegangen ist. Jetzt sind wir, mein Cousin, das ist der Baumeister Kofler, fahren wir mit einem Minensuchgerät bis durch die Gegend. Hat das alles raus, haben wir wieder rein ausgeräumt in Wörgl, haben wir das Zeug wieder zurückgeholt, weil wir waren überhaupt, wir haben nicht gewusst, wo es hingehört. Nicht? Inzwischen ist eben noch der Professor Mengin zu uns gekommen und Mengin hat mit Kofler dann eigentlich die Weichen gestellt. Der hat uns dann gesagt, um was es geht, wo kommt das Material her, und deshalb ist das die weitere Folge dann über Angard, Baumeister Kofler restauriert, mit dem Museum miteinander und weiter nach München, Dr. Amel Lang, was ihr Doktorarbeit geschrieben hat,
Habilitation geschrieben hat, genau. Dann wieder zurück, du bist der Fachmann, dann wieder zurück nach Innsbruck und das waren eben dann schwierige Verhandlungen, weil eigentlich ist da so ein luftleerer Raum entstanden, das waren wir, wie es ursprünglich ausgeschaut hat. Eigentlich mitunter ausgestiegen, nicht? Weil eigentlich Finder, einen Großteil habe ich ausgehoben, nicht? Mit dem Sohn, mit Manfred miteinander haben wir ausgehoben und jetzt ausschaut, wenn wir gar nichts mehr kriegen. Und Grundbesitzer sind auch mehr gewesen. Nicht? Es ist dann durch verschiedene Verhandlungen, durch den Maschwitz und durch den Betzer, und ins Haus geholfen. Wir haben dann das so zusammengebracht, dass wir jetzt 50-50 haben. Nicht? 50 ist Dauerleihgabe und teilweise schenken wir euch zum Ferdinand Deum, zum Museum und den Rest haben wir da. Das war jetzt kurz die Geschichte von daraus, aber der Alois hat ja die Teilung vorgenommen für mich dort. Und der weiß da genau Bescheid und der werde ich dann genau das jetzt alles erklären. Also im Detail. Zu den anderen Funde ist so, im Zuge der Autobahn hat mein Cousin, der Baumeister Kofler, festgestellt, dass da zum Beispiel, wo die Anger der Einbrücken ist, wo es Wirbel mit Anger verbindet, da den Walch, da sind gewisse Funde, dann wieder Viertler Böden sind Funde und die ganzen Funde, der Cousin hat mir das überlassen und zum Teil hat er einen See angekauft zu dieser Zeit. Das ist dann im hinteren Bereich, das ist zum Teil verangert. Und dort bin ich in der Gemeindeführung tätig gewesen, habe ich eben versucht, dass man das auch irgendwie an einen Platz bringt, dass für die Nachkommen irgendwie wieder zugänglich ist. Somit mein kurzes Kommentar nochmal. Herzlich willkommen in dem Raum. Geschichte 2000 zurück. Ich wünsche euch eine schöne Zeit in diesen alten Gedanken und mit diesen alten, wunderschönen Sachen restaurierten. Und alles wird das fachmännisch jetzt bitte erklären. Ich muss mich leider dann lautlos verabschieden, weil ich habe nur eine Geburtstagsfeier mit dem Oberbezirkshauptmann Philipp und das ist um 12 Uhr der Termin, aber ich wollte eben mir unbedingt Zeit nehmen, dass ich ihn da begrüßen darf und ich freue mich, dass der Zuspruch so gut ist und natürlich der Zuspruch von unserer zweiten Heimat und das ist Würgel, nicht? Wir sind ja in Würgel irgendwie auch beheimatet und so sind wir sehr dankbar für den tollen Besuch. Dankeschön für die Aufmerksamkeit. Halte deines Amtes.